aus Kranz, bald ausgestorben. Der echte Werner ist ein stiller Zecher, er möchte seine Ruhe, kein Trara. Er möchte reden, wie ihm der Schnabel gewachsen ist und nicht durch irgendwelche Regeln fragen. Beim Heiligen wird er jeder zerrissen, dabei wird kein Lob, das gehört dazu. Nur ums Wernerische ist kein Griss, den Spruch wird aussterben bis. Ja, wann? Wenn da die Haken wegrationalisiert wird, wenn da das letzte Bier, wenn sie das letzte Bier wegsaufen, wenn sie die letzte Zigaretten wegnehmen, wenn du eine was hart bekriegst, ohne Grund, wenn da der Arsch beißen, du kannst sie nicht kratzen, wenn sie die letzten Impfnehmer im Leben, wenn sie das letzte Hämmert mit Stacheldraht flicken, wenn sie den Säßl wegzahlen, weil du müde bist, wenn dir die Alte sagt, sie hat Kopfweh, dann kennst du aus. Vergiss mich nicht. Kannst du mich je vergessen? Bestimmt nicht, weil ich war grauslich zu dir. Tu mir von meinem schlechten Gewissen gleich erlesen. Ja, ich weiß, mein Seelenheil ist nicht dein Bier. Aber denk drauf, was gut magst dabei, ich werde mich ändern, ich hoffe, dass ich besser wäre. Wir sehen, ich mein's ehrlich, es ist vorbei. Komm, lass das ranzen, ich hab dich gern. Am Sonntag gehen wir in die Botanik, nehmen wir Decken mit und ein Jausen. Kannst mir glauben, es ist kein Trick. Wenn ich mich daneben benehm, kann ich mich brausen. Dann machen wir kurz Flaschen auf, ich schneide die Tiere, Gurkeln und das Brot. Im Kofferradio drehen wir ein Schnitzen auf. So erleben wir vielleicht friedlich das Abendrot. Lach doch wieder über jeden Schmäh von mir. Schau mir wieder tief in meine traurigen Augen. Dauert mir besser, es steht ja nicht dafür. Gemeinsam in die Zukunft schauen, das tät mir taugen. Das habe ich auch ziemlich am Anfang gehabt, das da gelesen, da, da einsam. Ich sitze da, die Zigaretten in der Pappen, lese in der Zeitung, nichts Neues im Osten. Denk, wir wüssten den nächsten Steuer dann berappen. Will nur sagen, du hast doch nur im Kosten. Da, du bist nicht da, du gehst mir wo. Schalt das Kastl ein, durch den Computer drucken, legt mir Jausen her mit einer Wurst, dazu einen Tee, am Bildschirm Kichtel drucken. Mach mir gleich mehr, denn ich hab einen Durst. Und du bist nicht da, du gehst mir an. Geh in den Garten dort, wo die Arbeit wart, nimm den Gartenschlauch, tu Blumen spritzen. Wieder mal Äpfel runtergefallen, die sind hart. Wie ich fertig bin, auf ein Chick niedersitzen. Warum bist nicht da, du gehst mir an. Beim Kochen in der Kuchel, da ist Radio auf. Ja, eine schöne Musik. Doch für wem koche ich jetzt? Mach einen Salat, Gewürz und Essig drauf, rauch meine an, wart schon, dass den Hitzen ritzt. Und wär's nicht da, du gehst mir an. Geh ins Café aus und in die Hofenbar, bestell mir dort, die wissen schon dasselbe. Tu mit den anderen blöd reden, wie wann das alles war, aber wenn ich heimkomm, warte ich drauf, dass du gehst. Erst, du bist nicht da, du gehst mir an. Danke. Bevor ich anfange, muss ich noch eine wichtige Durchsage machen. Und zwar Wien, 21. März, 16 Grad. Wien, 21. Juni, 16 Grad. Wien, 23. September, 16 Grad. Wien, 21. Dezember, 16 Grad. Das sind 4 Jahreszeiten. Der Frauentausch. Karo, warum lassen den Kopf gar so hängen? Die Susi mag mich nimmer mehr. Na wieso auf einmal, es heißt doch schon 15 Jahre beieinander. Schon Franz,
Früher war alles so leiwand. In der Früh hat man die Susi das Frühstück ans Bett gebracht, hat man die Milch im Kaffee eingeriert und hat mich gefragt, ist recht so, Schatzi, kann ich noch was tun für dich? Und ich hab's zugezahlt und wir haben's gleich in der Früh miteinander getrieben. Wenn ich von der Arbeit heimgekommen bin, ist schon das kalte Bier am Tisch gestanden. Und mein Schatzi hat mir die Schuhe rausgezogen und die Hausschlafen aufgezogen. Dann haben wir Nachtmahl gegessen und die Susi hat mir einen Spurtsender im Fernsehen rausgesucht. Wenn es ein interessantes Match war, dann hat die Susi mit dem Staubsaugen gewartet, bis das Match aus war. Bin ich dann später ins Schlafzimmer gegangen, ist die Susi schon nackert im Bett gelegen und hat gesagt, mein einziger und bester Karl, bitte, bitte, bitte nimm mich. Und gutmütig wie ich bin, habe ich es die ganze Nacht lang. Und jetzt auf einmal ist alles ganz anders. Das Frühstück kann ich mir selber machen. Ja, sie verlangt sogar, dass ich ihr das Frühstück mache. Komm ich mir von der Hocken und will mein Bier, sagt sie glatt zu mir, weißt du, wo der Eiskasten steht. Und schaut, dass man die Schuhe rauszieht, schreit sie nur eine, zieh dir die Schlapfen an, bevor du ins Wohnzimmer gehst. Kaum schaue ich mir ein Fußballmatch an, rennt mit dem Staubsauger durchs Bild. Wird's Fleiß! Ich darf ja nichts sagen, weil sonst heißt es gleich, na wie war es, wenn du mal einen Staubsauger in die Hand nimmst? Im Bett ist auch nicht mehr so wie früher. Auf einmal will ich ein Fußspiel haben, mit Sondereinlage. Letztens hat es gemeint, mein Fußspiel wird nur ein Nachspiel haben. Weil was ich unter einem Fußspiel verstehe, ist nur ein schlechter Witz. Jetzt sag selber, Franz, ist das nur eine Liebe? Na, was soll ich sagen? Ich hab der Meinung von Anfang an das Frühstück ins Bett gebracht. Und die Schlapfen hat mir auch keiner ausgezogen. Der Staubsauger war von Beginn an mein Gerät. Und mit ihr im Bett schlafen darf ich nur, wenn sie will. Weißt was, Karl, wir machen 14 Tage lang einen Frauentausch. Dann sieht mein Gabi, wie gut es hat mit mir, und deine merkt gleich, dass er leibende Männer gibt. Da bist du deppert, Franz. Willst du das damit sagen, dass ich ein Macho-Arschloch bin und du ein Womanizer? Nein, Karl, ich sag sowas sicher nicht. Machen wir einfach einen Partnertausch und die Frauen sollen entscheiden, wer was ist. Nein, Franz. Ein Partnertausch, das macht mein Susi nie. Weil eine Liebe, die schon 15 Jahre anhält, das setzt die Susi nicht leichtfertig aufs Spiel. Danke. Nur was Hungers kannst du messen, wirst du sierig bis aufs Fressen. Wenn die anderen deppert hungern und auch Tausende verhungern, ich will fressen, hey. Ich reiß Brot gleich aus dem Nadel und verbeiß mich in mein Bratl. Und die anderen, hey, wie die drei schauen, wenn sie mich sehen, wie wollen sie mich jetzt fressen mögen? Doch die kriegen in ihren Mägen nur Diät und da wird es eng. Und der Pfarrer redet von der Fastendiät, bitte glaubt ihr nicht, Weil der halbe Deppert redet von der heiligen Diät und vom Fastengebet und was Christus heute tät und wie lange er noch steht und wie lange die Welt noch steht. Nein, jetzt bin ich schon ganz blöd, weil der halbe Deppert redet. Ich friss weiter als wir blöd und der Pfarrer gibt sein Segen. Wenn hätte ich auch noch fressen mögen. Aber ein bisschen stärker kannst du schon machen, weil das ist ja nicht wie ein Buch lesen, sondern man muss ja auch zu den Leuten hinschauen. Und man will das wieder finden irgendwie. Und das liegt dann und das ist falsch, weil das ist in die falsche Welt. War eh kein Auffall. Bist schier, dann bist bess. Bist schön, dann bist deppert. Wir schön müssen da die Politiker sein. Bist platt, dann bist gemütlich und auch jovial. Reizt ein mit der Halle, dann bist gleich brutal. Hast ein Sprachfehler, bist ein Deppel, dem hochwürden sie Peitsche peppeln. Mit einem Haargel sonst schaust aus wie geschreckt. Hast ein Brühen auf, hast ein Intellekt. Hörst nur Jazz, dann bist gleich elitär. Hörst nur Klassik, ja dann noch viel mehr. Hörst nur Hardrock, bist ein Raffer. Hörst nur Hip-Hop, bist ein Kaffer.
In einem Klarwagen bist du ein Idiot, im Geländewagen ein klarer Gott. Fährst mit dem Radl, bist der Todel. Und als Maul gehörst du auf der Rodel. Rote Lippen und du bist eine Hure. Einmal gerankt, dann bist du ein Tachinierer. Einmal rehren, dann bist du ein Menschenbuhr. Und wenn du höflich bist, dann bist du ein Knierer. Bist charmant, so mit küsste Hand. Nur dann sagst du, bist schmierig. Und musst jeden Groschen dreimal umdrehen, ja, dann sagst du, bist zierig. Und bist einmal geistig schon nimmer ganz da. Und dann zuckst du hinten und vorn schnell noch. Und wenn du dich dann aufregst, dann sagst du, du bist schwierig. Und auf 1, 2, 3 schiebenst du dich an. Hast den Krieg damals viele umgebracht, die unter den Nagel gerissen, recht viel Knädel. Aber hast dann einmal viel Geld für eine Gartenparty auf dem Schädel, ja, dann bist du gleich schon wieder der Held. Und schaust dann recht und haust dann recht um mit deinen unrechten Knädel, ja, dann bist du der Haber, ein Leiber, du Edel. Bist der Arschloch, ja, dann ganz der Schee. Bist der Gentleman, dann bist der Weh. Und lassen die Erben, die sierige Brut, die leben im Öland und Schimmel und hatzen es mit Gift an der höllische Glut und du stirbst, sagst, jetzt ist er im Himmel. Also fahr halt kein Klarwagen und fahr nicht Ski, sei nicht krank, nicht charmant und auch kein Genie. Vor allem sei nicht höflich, bleib einfach der Charlie und puzzle kein Hando und auch kein Halle. Fahr nicht Radl, fahr nicht Rudel, mach für die Madl nicht den Todel, drei Groschen dreimal um, aber der Nächste wird nicht kommen. Schau, dass du arm bist, geht's ans Sterben, sag, geht's scheißen zu den Erben. Bring in Krieg auch keine um, weil die waren alle Publikum.